Halli, ihr fragt euch sicher, warum ich jetzt schon wieder ein Video mache. Ja. Es ist so, es ist noch kein Video über uns daheim. Weil es über was anderes. Naja, ich weiß nicht, was über was sein. Aber also nicht ungefähr. Wenn es ein Video gibt, dann gucken wir mal. Also, wie ihr seht, ist das die Laguna. Ja, die Laguna. Sie hat die Schuhe von Julia an aus dem Feldberg. Und hier hat sie noch Konjiji an, wenn ihr den so gut sehen könnt. Hier. Dann hat sie einmal den Arm von Dix drauf. Hier Draculaura. Also das ist eigentlich von Balletti. Die hat hier so ein T-Shirt an. Das kann man so. Das ist aus Gummi, wie gesagt. Und das ist dann die Laguna, wie ihr es kennt. Hier haben wir schon auch wieder Honey. Honey hat keine Schuhe an. Sie hat hier so ein Bauchnabel-Piercing von mir und Nagellack auf ihre Lippen. Das sieht ganz normal aus. So, jetzt kommt die Abby. Die, wie ihr kennt, die Abby so wie sie ist. Sie hat auch keine Schuhe an. Sie hat das Gelb von Skelette an, die Arme von Cleo. So ist die nochmal. Von übrigens das von Scaris gewesen. Hier haben wir die berühmte Toralei. Die hatte ich mit Cheerleading, aber ich habe sie dann umgezogen nochmal mit Abbys Scaris Kleid. Hier hat sie noch die Cheerleading Schuhe an. Dann hat sie hier ein Armband von Honey. Dann ist hier ihr Schwanz. Dann kommt auch schon die kleine Schwester von Holly. Wie gesagt, sie hatte ja hier kein Ohrring drin, ne? Und so. Und deswegen habe ich ihr hier so ein Nasenpiercing reingemacht von meiner Mama. So, und dann sieht sie so aus wie normal. Halt. Dann kommt auch schon Gigi Grant. Also hier sind die Schuhe. Hier ist so eine nette Dunkel. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, aber ich glaube, das sollen Skorpion sein oder so. Ich habe krassen, starken Fingernägel. Ich weiß nicht, ob die gut sieht. Hier. Dann hat sie hier so ein Tattoo. Augen, dann hat sie blaue Lippenstift, dann hat sie die Ohrringe von Toralei an. Ihre Ohrringe hat den Julia an. Die habe ich aber nicht mehr, weil die mir kaputt gegangen ist. Dann kommt hier auch schon die Claudine. Die hat hier die normalen Ohrringe von sich. Sie ist eigentlich vom Baseball. Und aber sie hat die Sachen von Spectre an. Und sowas. Und noch das gleiche noch an. Sie hat auch keine Schuhe, aber sie ist ganz normal eigentlich. Hier haben wir Cappy. Sie hat die ganz normalen Sachen und sie hat keine Arme, weil sie meine Katze verschluckt hat. Die liegt da oben. Naja, sieht nicht so. Und hier ist dann schon Miaumi, oder weiß ich nicht. Auf jeden Fall hat sie das Cheerleading-Kleid, also sie sieht aus wie normal eigentlich.
So, das ist schon mein Video von meinem Monster heißt. Und gib mir doch einen Daumen hoch oder nach unten. Oder schreibt mir Kommentare. Tschüss.